Hi Leute, schön, dass ihr wieder in meinen Kanal reinschaut und ich habe heute ein Smart Schloss für euch von W-Lock. Das wird jetzt eigentlich kein Produkttest, denn ich kann es leider nicht in meine Tür einbauen. Die ist nämlich nur geeignet, wenn die Tür eine Länge von 50 bis 150 mm aufzeigt, und ich werde es dann später mal verlosen an euch. Packen wir die Sache mal ganz aus. Das ist hier eingeschweißt. So, dann machen wir uns das einmal auf und schauen mal rein, was da alles Schönes drin ist in diesem Schloss. Ja, ich liebe Verpackungen, ihr wisst es. Wenn wir das jetzt aufmachen, hier kommt dann schon so eine Nachricht raus, da steht: Bitte schaut, ob das Päckchen in einem guten Zustand ist, also eingeschweißt, nicht geöffnet, ob die Originalverpackung beschädigt ist, und hier steht, es ist nicht zum Wiederverkauf gedacht. Wir machen es hier auf, dann habt ihr hier zwei solche zum Rausnehmen. Dann ist hier drin eine Anleitung. Das hier ist das Smart Schloss Touch EB L41. Hier ist eben die Bedienungsanleitung drin. Hier steht drin, wie aktiviert ihr das Ganze, wie könnt ihr die nutzen, wie baut ihr das in die Tür ein. Und was mich hier freut, dass es auch in Deutsch ist. Das ist mir wichtig hier bei diesen Sicherheitsschlössern, dass das eben noch Deutsch ist. Hier steht auch noch dabei, was ist denn nämlich alles drin. Eine RFID-Karte, also damit könnt ihr auch das Schloss öffnen mit dem Fingerabdruck. Dann eben diese ganzen Schrauben, was dazu benötigt wird. So, was ihr aber noch dazu braucht, die sind nicht da drin, das sind diese Batterien. Da braucht ihr 3 AAA-Batterien, um das Ganze zum Laufen zu bringen. Hier ist das Schloss drin. So sieht es jetzt aus. Das ist eben dieser Schließzylinder. Den könnt ihr dann ganz einfach austauschen. Also die ist ganz schön schwer. Hier, das ist der Knauf für innen und der ist hier für außen. Ist ja logisch, ihr wollt es ja von außen nach innen. Damit das Ganze dann funktioniert, müsst ihr natürlich erst die Batterien einlegen. Und die halten ungefähr bei 10 Schließungen am Tag so ein Jahr. Aber keine Sorge, dass ihr dann nicht mehr reinkommt. Da bekommt ihr dann vorher eine Information über die App zum Beispiel, dass jetzt die Batterien leer werden. Und soweit ich weiß, wird das hier oben auch noch angezeigt. So, wir legen es jetzt einmal kurz dahin. So, dann haben wir hier diese Karten drin. Jetzt sind 3 Stück dabei. Das sind jetzt diese RFID-Karten, damit kommt es auch noch rein. Hinten ist auch ein QR-Code, damit solltet ihr euch dann in der App registrieren. Dann haben wir hier eben so einen Schraubenschlüssel. Dann diese kleinen Nupsis, die dienen eigentlich auch noch dazu, dass euer Schloss dann auch wesentlich wasserdicht bleibt. Das lassen wir jetzt da, weil wir brauchen das sowieso dann nochmal. Damit ihr die Batterien austauschen könnt, müsst ihr zuerst das aufmachen. Hier habt ihr diesen Imbusschlüssel und da könnt ihr das dann in Ruhe aufmachen. In welche Richtung? Ah, die da. Aufpassen, dass ihr die Schraube nicht verliert. Da ist sogar ein Schraubensicherungslack drauf. Was ich noch dazu sagen will, das ist jetzt hier alles aus Edelstahl, bis auf halt da oben. Und das ist eben, wie gesagt gehabt, schützt euer Schloss vor Wasser. Also ist auf jeden Fall wasserdicht für Spritzwasser. Jetzt dachte ich eben, dass auch der äußere Deckel jetzt nicht aufgeht, wenn ich jetzt das da drüber habe. Habe ich jetzt ausprobiert, geht auch so drauf. Weil ihr müsst ja natürlich dahin, weil da ist der Reset-Knopf drin und halt der USB-Anschluss. Ich habe jetzt gesehen, da ist jetzt noch der Micro-USB drin, nicht der USB-C. Denn irgendwann wollen sie das jetzt dann gleichschalten, dass dieselben USB-Kabel gibt für alle Geräte. Wird jetzt noch eine Zeit lang dauern. Also wenn ihr alte Geräte habt, habt ihr sowieso so ein Kabel noch zu Hause. So, das ist jetzt hier aus Silikon. Jetzt hoffe ich, dass ich es auch wieder reinkriege. Ein bisschen Fummlerei. Da geht es jetzt nicht mehr ganz so zu, finde ich. Das Batteriefach sitzt dann hier drunter. Jetzt dachte ich mir, ich mache es jetzt einfach so auf. Oder so. Nee, das geht nicht. Das geht nur, wenn ihr jetzt hier das aufgemacht habt, und dann könnt ihr es aufmachen. Finde ich jetzt ein bisschen blöd. Hier die Stelle ist, wo das leicht kaputt gehen könnte. Aber so oft tauscht ihr die Batterien ja nicht aus. Circa ein Jahr halten die und dann müsst ihr es austauschen. So, ich hole mir jetzt noch Batterien, damit wir das dann auch noch testen können. Und uns euch jetzt nicht über die verschiedenen Batterien. Normalerweise tue ich hier von derselben Sorte immer rein, von derselben Marke. Aber für den Test reicht es jetzt. So, aufmachen, aufschauen, wie rum gehört es rein.
Hier außen steht dann drauf, wie rum soll das denn rein? Hätte ich beinahe wieder verkehrt gemacht. Ihr hört es, da geht schon los mit dem, dass es an ist. Ich habe es aber noch nicht einmal zugemacht. Ist ja logisch, warum ging jetzt diese Klappe nicht ganz zu? Oder nur umständlich, weil ich hier ist noch ein Platzhalter für die Schraube. Das sehe ich nämlich gerade. Und die liegt ja dabei. Und dann habt ihr da noch Ersatz. Da ist nämlich die Schraube, da wird das nämlich festgeschraubt. Sonst geht das ja nicht. Jetzt bin ich gespannt. Genau, deswegen habe ich es übersehen. Da ist jetzt so ein kleiner Silikondichtung mit drin. So, und dann können Sie das einfach hier zuschrauben. Dann geht der Batteriedeckel auch nicht. Da kann man jetzt einstellen auf Englisch. Also das geht jetzt so schnell. Wundert mich jetzt, warum ich das jetzt wieder nicht einstellen kann. Hier habt ihr jetzt zum Beispiel die Längeneinstellung. Steht auch hier drauf, hier die Längeneinstellung. Damit ihr das jetzt hier rausbekommt. So, und am besten auch wieder mit dem da. Und dann nach links. Oh, habt ihr es gehört? Das hat einen Knack getan. Nach links macht es auf, nach rechts macht es dann zu. Dann können Sie jetzt das da nehmen und das Schloss dann rausziehen. So, ihr habt jetzt hier da. Das sind jetzt 2 cm auf der Seite. Und jetzt habe ich jetzt hier nachgemessen. Dann wären wir bei 9,5, weil der Innenzylinder an sich 7 cm sind. Plus die Zugabe von 9 cm. Würde es jetzt bei meiner Tür so nicht passen. Also das wäre zu sehr anliegend und das soll sich ja hier noch drehen alles. Dann habt ihr hier auch noch eine Schraube zum Öffnen. So, ich mache das nicht ganz auf. Und dann könnt ihr nämlich hier den Griff runter machen. Und da seht ihr hier auch, hier könnt ihr dann das bis da hinten einrasten lassen. Also es sind hier von 0 bis 3,5, das wären jetzt dann 35. Also mit den 9 und 3 dazu, dann hätten wir hier etwa 12,5 cm. Hätten wir Platz für so eine Tür, 12,5 cm. Schauen wir mal, wenn ich das jetzt da anschrauben würde, ob das so funktioniert. Probieren wir eben gleich aus. So, okay. Dann habt ihr hier so eine schöne Länge. So, und jetzt etwa 12 cm. Schaut das an. So. Also anfänglich 9 cm sind jetzt sogar 12 draus geworden. Passt perfekt. Ist also auch für breitere Türen geeignet, wobei es wahrscheinlich hier die Maximalausziehlänge ist. Und die eben 10 cm sagen, weil nicht, dass dann doch ihr das nicht ganz am Schluss haben wollt, sondern in der Mitte. Dann geht es jetzt wieder passen für die 10 cm. Dann stellen wir das wieder zurück auf die Ausgangsposition. Und dann könnt ihr das jetzt dann wieder, so wo ihr hin haben wollt, wieder zurückschieben. Und dann mit dem Dreh nach rechts wird es bei der Position wieder festgestellt. So, so genau, dann habt ihr das. So, dann schiebt man das jetzt hier drüber. Und schraubt es dann mit der mitgelieferten Schraube wieder rein. Also öffnen können Sie hier also dann nur noch das mit dem USB-C. So, dann haben wir jetzt das alles erledigt. Dann einmal draufklicken, W-Log, Batteriestatus, Datum und Uhrzeit. Und hier können Sie den Fingerabdruck machen, unlocked. Dann dreht sich hier das Ganze mit. Dann geht es rein und hier sagt er wieder, gibt es frei. Automatisch passiert es. Und dann können Sie hier den Handgriff wieder drehen. Das heißt, der nach euch kommt, kann dann nicht mehr in die Tür rein. Und ihr habt es gesehen, ihr braucht es auch gar nicht drehen. Das geht ja dann auch automatisch. Wir versuchen es jetzt nochmal. So, dann dreht sich das. Und lasst es stehen. Da gibt es jetzt aber eine kleine Sekunde, ihr habt es gesehen, das dauert ein bisschen, bis das akzeptiert wird. Also wenn jetzt jemand gleich dicht hinter euch wäre und schafft es in dieser 1 Sekunde das zu drehen, dann könnte theoretischerweise ins Haus reinkommen. Das kann auch, wenn jemand wirklich das möchte, da reinzukommen, der wird seine Wege schon finden, entweder mit Hacken oder Zerstören des ganzen Schlosses. Es geht aber darum, dass der Aufwand höher ist, dass es sich für den Einbrecher überhaupt nicht rendiert, da überhaupt reinzukommen. Auch wenn er das jetzt abbauen würde, er bräuchte jetzt auch diese ID vom Schloss und die ist jetzt hier im Innenzylinder drin. Also nicht da gespeichert, sondern hier im Innenzylinder.
Und da kommt er ja normalerweise nicht dran. Auf jeden Fall immer die Batterien im Auge behalten, weil das finde ich auch cool, dass es da hier angezeigt wird. So, das war jetzt eigentlich das zu dem Thema. Aus einem Einbau ist ja ganz einfach. Ihr tut dann auf der Seite bei eurer Tür eben diese Schraube hier lösen, tut das Schloss raus, macht hier den Griff ab, schiebt das Schloss rein und sichert es halt dann mit der Schraube vom Schloss. Ganz einfach ist die Installation. Ist aber auch alles da in der Anleitung beschrieben. Wir wollen jetzt schauen, jetzt muss ich mal gucken, mit meinem Zweithandy. Wir wollen ja auch nochmal das mit der App ausprobieren. Ich tue jetzt mal scannen, damit ich weiß, welche App das ist. Service Vlog. Hier steht dann gleich drauf, welches ist es denn? Touch IPL 41, Innentür, Holztür und so weiter. Einstellbarer Bereich 50 bis 100 mm. Ihr habt gesehen, es ging bei uns ein bisschen mehr Stromeingang, 4 bis 6 Volt. Ich dachte nämlich, da kommt jetzt die App raus. Mit Scannen des QR-Codes kommt sie jetzt direkt auf die Seite von Vlog drauf. Können Sie jetzt eure Sprache einstellen, dann können Sie hier direkt sogar mit WhatsApp die kontaktieren, wenn ihr Probleme habt. Da habt ihr nochmal meisten Fragen. Welche Türtyp ist für unsere Schlösser geeignet? Hier steht sogar dort Sicherheitstür. Das hatte ich nämlich letztes Mal gesucht. Aus welchem Material besteht das Schloss? Zinklegierung und Betriebstemperatur beträgt minus 25 bis minus 60 Grad. Und wie lange ist die Garantiezeit? 2 Jahre. Ist das Panel im Schlosspaket enthalten? Ist kein Panel drin. Und hier steht, wozu dient der USB-Backup-Schlüssel? Ist ein Ersatzschlüssel für Notfälle, beispielsweise wenn die Batterie leer ist. So, und da ist nämlich dieser Notfall. Wenn jetzt die Batterie leer wäre, steht es auch hier drin, wie kann ich die USB-Notfall-Backup-Schlüssel verwenden? Sollte das Schloss einfach keinen Strom haben, lade das Schloss bitte über das USB-Kabel dann auf. Über das USB-Kabel mit dem Powerband auf. Also Powerband heißt wahrscheinlich Powerbank, nicht Powerband. Und ersperre das Schloss dann über die App. Also, die App ist auch für den Notfall da, wenn was wäre. Und hier steht auch nochmal drunter 100 Gruppenfingerabdrücke, darunter 3 Administrator-Fingerabdrücke und 97 Benutzer-Fingerabdrücke. Können Sie da speichern. Und die Kartenkapazität wäre bei 20 Stück. Und ihr könnt die RFID-Karten nachkaufen im Amazon-Shop von denen. Und was ich jetzt da Schönes lese, ihr könnt es nämlich auch über WLAN entsperren. Das finde ich mal cool. Und falls ihr das entriegelt haben wollt, gibt es dann so einen Kanalmodus dazu. Klickt ihr dann aufs nächste drauf, hier. Dann habt ihr so die App. Auf die App klickt man jetzt mal drauf. Da steht dann dort Google Play, Android oder iOS. Wir klicken jetzt mal auf Android. Speicherort auswählen. Mal herunterladen. Aha. Das Schöne ist, es kommt bei APK raus. Die könnte schädlich sein. Und so hier gibt es aber auch die Vlog-App so im Google Play Store. Wir tun jetzt mal das installieren. 35 Megabyte hat die. Hier ist das erste, was ihr machen könnt. Ihr könnt euch jetzt hier registrieren bei der Vlog. Zum Anmelden braucht ihr eben die E-Mail oder Telefonnummer, dann das Passwort zum Eingeben und dann gucken wir mal weiter, was da passiert. Okay, also es geht über E-Mail, geht es ganz einfach. So. Nachdem ich mich jetzt registriert habe und mich angemeldet habe, sieht der Bildschirm jetzt so aus. Hier könnt ihr das selbst mit Alexa steuern. Hier, da steht jetzt einfach dran Log. Irgend sowas. Da habe ich noch kein Gerät hinzugefügt. Und der Google Assistent steht dann auch irgendwann zur Verfügung. Hier könnt ihr zum Beispiel auch eingeben die Geräte. Jetzt warte mal. So, Gerät hinzufügen. Da könnt ihr jetzt verschiedene Sachen hinzufügen. Schloss hinzufügen, Gateway hinzufügen, Türsensor hinzufügen. Hier unten habt ihr auch noch WhatsApp, E-Mail und Discord. So, dann habt ihr jetzt zum Beispiel diese Möglichkeit zum Verbinden mit App, muss der QR-Code mit der Kamera gescannt werden. So, dann kurz Zylinder koppeln. Da sagt der Gerät binden und dann müssen wir hier da hinten dann die ID eingeben. Also es hat sich jetzt erfolgreich gekoppelt damit. Ich mache das jetzt mit Bildern dann oben. Also das Gerät wird dann erkannt mit der ID-Nummer, dann wird dann angezeigt, wann wurde es entsperrt immer, werden genau die Zeiten angezeigt, die Zeiten stimmen jetzt nicht überein und dann könnt ihr hier Einstellungen machen, Firmware-Upgrade zum Beispiel, dann kann man Berechtigung noch übertragen von diesen
Gerät. Wir versuchen das jetzt nochmal. Also wir haben jetzt, man kann eben über der App das auch entsperren. Ich habe dann jetzt ein Schloss drauf auf meiner App, dann drücke ich drauf. Gerät wird gesucht, wird verbunden und wird entsperrt. Dann habt ihr Zeit jetzt das zu drehen, stillhalten und gut. Dann hat es wieder automatisch gesperrt. Also mit dem Handy geht es natürlich auch. So, dann müssen wir jetzt schauen, Karte hinzufügen. Und das finde ich ja auch noch cool. Eine coole Idee. Hier habt ihr diese RFID-Karten und da könnt ihr nämlich auch angeben, wie lang ist die Karte gültig. Karte kann man natürlich auch jederzeit wieder löschen. Also laut dem können ja bis zu 100 Fingerabdrücke registriert werden. Als erstes solltet ihr natürlich die Admin-Fingerabdrücke speichern. 3 gibt es. Ich habe jetzt alle meine 3 Finger benutzt, um das auszuprobieren. So, wenn ich jetzt das versuche zu entsperren, dann schreibt dahin Fingerprint 3, der gespeichert worden ist. So, versuche ich das allerdings mit einem anderen Finger, kommt jetzt, es wird nicht akzeptiert. Es funktioniert schon mal tadellos. Okay, wir haben den Admin registriert. Wenn Sie weitere Fingerabdrücke registrieren wollt, das bei 3 sagt er ist voll bei Admin. Drückt Sie nochmal drauf, 5 Sekunden. Das sagt er hier auch nochmal. Dann authentifizieren und einmal draufklicken. Dann steht der User. Und dann können Sie hier und schon habe ich die User-ID 4. So, das lassen wir jetzt einmal so. Hier können Sie dann neu schreiben, wer ist was. Fingerabdruck Nummer 4, dann welche Karte hat er. Und darüber kann man das dann eigentlich löschen. Dürfte es normalerweise da nicht mehr Zugang geben. Okay, es klappt. Jetzt kommen wir zu meiner Meinung. Ich habe mich jetzt für längere Zeit jetzt damit beschäftigt, um auch zu schauen, wie funktioniert denn das Ganze, um auch meine persönlichen Zweifel da auszuräumen, was bezüglich des Schlosses geht, wegen dem Ladestatus zum Beispiel. Was ich eben gut finde, dass man mit 3 verschiedenen Möglichkeiten jetzt ins Haus kommt, nicht nur jetzt wie beim alten Schloss mit dem Schlüssel, sondern ihr könnt die App nutzen, ihr könnt Fingerabdruck nutzen oder auch diese RFID-Karte. Also Angst braucht ihr auch nicht haben, dass er euch aus Versehen aussperrt, nämlich da gibt es eben diesen Ladestatus mit der Batterie, das zeigt es euch jedes Mal an, also immer darauf achten. Auch in der App wird der Ladestatus angezeigt. Und wenn man Angst hat, dass Unbekannte eben Zugriff zu eurem Haus oder zur Wohnung erlangen dadurch, weil euer Smartphone gestohlen wird, die Karte verloren geht, das ist ganz wie beim normalen Schloss eben den Schlüssel. Verliert seinen Schlüssel, er weiß, wo er wohnt, dann kommt er natürlich genauso rein. Und bevor ihr jetzt dieses Schloss in eurer Haustüre installiert, würde ich auf jeden Fall raten, zuerst mal einen Admin-Fingerabdruck zu registrieren, denn dann ist es schon mal gesperrt. Jetzt in dieser Werkseinstellung kann jetzt jeder mit einem Fingerabdruck drauf und dann geht es auf. Zum Beispiel hier und schon ist es Unlock. Habe ich vorhin mit meinem Sohn ausprobiert, wo es die Fingerabdrücke noch nicht registriert waren, also kommt jeder rein. Also habt ihr diese Fingerabdrücke registriert, ist es nicht mehr möglich für einen Unberechtigten da reinzukommen. Wie das Gerät dann noch braucht, das automatisch wieder rückzustellen, dass ihr hier das bloß drehen könnt. Sonst dreht sich ja hier der Schließzylinder mit. Geht relativ flott, also in der Zeit, sag ich mal, geht es ins Haus rein und macht die Haustür zu. Da ist es dann wieder gesichert. Dann würde ich noch empfehlen, installiert euch dann gleich die App. Denn um dieses Schloss zu registrieren, braucht ihr nämlich die ID-Nummer. Die ist aus Sicherheitsgründen hier auf dem Schließzylinder. Die App registrieren, nämlich darüber könnt ihr dann auch noch nachschauen, wer hat alles das Schloss genutzt. Ihr könnt dann die RFID-Karten registrieren. Ihr könnt Benutzer löschen. Also Hinzufügen von Benutzern mit dem Fingerscan geht also nur hier rüber, also nicht über die App, funktioniert nicht, aber ihr könnt es dort löschen. Genauso wie ihr mehrere Geräte registrieren könnt, also wenn ihr mehrere solche Schlösser habt. Oder für Fensterschloss zum Beispiel gibt es auch. Könnt ihr alles über diese App steuern. Ich habe jetzt gesehen, man kann es auch über Alexa. Google Assistent gibt es jetzt noch nicht. Und wenn ihr die App installiert, würde ich euch jetzt eher raten, nicht über diese Vlog-Seite zu gehen, denn da hat es bei mir eine Warnmeldung gegeben am Smartphone, sondern schaut in euren Google Play oder in iOS Shop rein. Unter Vlog gibt es diese App.
Dann seid ihr auf der sicheren Seite auch da. Und was ich noch zu sagen will, die App zu nutzen, da braucht ihr keine Angst haben, da gibt es keine Kosten. Das ist vollkommen kostenlos. Also ihr zahlt eigentlich nur dieses Schloss und alles andere ist soweit kostenlos. Finde ich auch cool. Ihr könnt es zum Beispiel auch über die App komplett entsperren, dass ihr, wenn ihr über den Tag sagt, okay, ich will das jetzt nicht immer mit dem Fingerabdruck da rein oder mit dem ganzen Zeug, sondern ich möchte so reingehen. Ja, das könnt ihr in der App entsperren. Müsst aber daran denken, dass das wieder zu sperren. Also ich würde es nicht entsperren, ich würde es dann so lassen. Deswegen schafft man sich ja dieses Schloss an. Wenn ihr der Bedienungsanleitung folgt, schön durchlesen und dann klappt es auch mit der Installation. Das Einzige, wo ich zu langsam war, wo ich die Akkus bzw. die Batterien eingesetzt habe, dass ich da gleich drauf drücken hätte sollen, damit ich meine Sprache einstellen kann. Jetzt war es halt auf Englisch. Das hat mir jetzt auch nichts ausgemacht. Das hätte ich dann danach sowieso dann nochmal, wenn ich die Batterien austausche, dann wieder neu eingestellt. Damit ihr Batterien einsetzen könnt, müsst ihr hier eben die Schraube aufmachen und auch wenn ihr hier die Länge einstellen wollt von dem Schließzylinder, da könnt ihr hier etwa 3,5 cm rausgehen und hier sind es nochmal 2 cm. Also insgesamt sind es eigentlich 12 cm, wo das Schloss, sage ich mal, breit sein kann. Drin steht jetzt 10 cm, ist aber vollkommen in Ordnung, weil ihr wollt ja auch nochmal so ein Spiel haben und nicht, dass es genau einen halben Zentimeter nicht passt. Bei uns ist jetzt das Problem, weil ich da noch so einen Vorbau habe, den wollen wir aber dran lassen. Also ist für mich jetzt dieses Schloss zu kurz, beziehungsweise wir werden uns dann auch mal was anderes überlegen. Für normale Haustüren und Sicherheitstüren von eben 5 bis 10 cm bzw. 11 cm können Sie es wieder einstellen und auch die Batterien tauschen, denn die Batterien können Sie nicht tauschen, wenn das oben ist. Dann geht eigentlich nur noch diese Klappe da auf, um eben den USB anzuschließen und hier habt ihr gesehen, die Schraube vom Batteriefach ist da drunter noch, die habe ich jetzt nicht angeschraubt, also und der Reset-Knopf ist da drunter. Da müsst ihr ja auch dran kommen, falls doch mal die Batterie leer sein sollte. Wenn ihr das regelmäßig kontrolliert, kann das normalerweise nicht passieren. Auf jeden Fall gebe ich euch mit. Schaut, dass es eigentlich nur spritzwassergeschützt ist. Ist jetzt mit jedem elektronischen Gerät, kommt zu viel Wasser rein. Könnte es kaputt gehen oder zum Beispiel die Batterien drin oxidieren anfangen. Normale Haustür, die ein bisschen geschützt ist, vollkommen ausreichend. Das Schloss ist sehr stabil. Ich finde es toll, Zinklegierung ist drin. Hier ist Edelstahloptik. Ich finde es jetzt zeitlos. Es ist hochwertig verarbeitet. Man sieht hier keine Ecken und Kanten. Für drin, für die Schraube, dann gibt es dann noch diese Silikon-Nupsi. Den würde ich sagen, den tut ihr euch dann da rein. Und hier habt ihr dann nochmal einen Ersatz-Nupsi, eine Ersatzschraube und einen Ersatz, nochmal eine Schraube für das hier. Habt ihr einmal einen Ersatz dafür. Dann ist dieser Imbusschlüssel. Da solltet ihr sowieso zu Hause vielleicht noch einen haben. Das könnt ihr dann irgendwo dann bei euch dann lagern, am besten beschriften, für was das gut ist. Da könnt ihr natürlich auch hier diese RFID-Karten reingeben, damit alles an einem Platz ist. Hier ist so ein kleiner Schraubenzieher. Den könnt ihr sogar aufhängen oder an einem Bandel dran machen, dass er nicht verloren geht. So weit, so gut. Also mein Fazit zu dem Velox Smart Lock Fingerabdruck Tür Schloss Touch 41. Es ist, finde ich, ein hochwertiges Schloss. Es ist leicht zu installieren. Es ist eine Bedienungsanleitung dabei, auch in Deutsch. Also wenn sie euch danach hält, was da alles hier auch bildlich dargestellt ist, habt ihr keine Probleme mit der Installation und der Nutzung. Wenn ihr euch damit ein bisschen befasst, bevor ihr es einbaut, ist es auch leicht zu verwenden. Ihr braucht für die Nutzung auf jeden Fall mal 3 mal AAA-Batterien, damit ihr das überhaupt einschalten könnt. Es gibt 3 verschiedene Möglichkeiten, wie ihr in das Haus mit diesem Schloss kommt. Entweder mit dem Fingerabdruck, mit der RFID-Karte oder mit der App vom Smartphone. Denn da könnt ihr zum Beispiel auch Protokolle einsehen. Wer hat sich Zutritt zu der Tür verschafft? Wann war das? Ihr könnt dann Nutzer wieder löschen. Wenn ihr denen jetzt zum Beispiel einen zeitlichen Zugriff gewährt habt, zum Beispiel mit der RFID-Karte, könnt ihr nämlich dann auch noch einstellen, dass es bloß für eine gewisse Zeit genutzt werden kann. Die Nutzung geht auch ganz einfach mit dieser Karte. Ihr legt es einfach über den Sensor und dann sperrt sie es auf. Die unverbindliche Preisempfehlung liegt 2024 bei 189 € für dieses Schloss im Shop. Ich habe auch einen Couponcode für euch, damit spart ihr satte 50 €. Ihr habt eine 2 Jahre Garantie auf dieses Schloss. Spritzwasser
hält es aus. Und es gibt hier noch eine Sicherheitseinstellung, wenn ihr praktisch hier diesen Deckel dann aufmacht, dann habt ihr hier nochmal einen Anschluss für das USB-Kabel mit der Powerbank, falls doch mal diese Batterie leer sein würde. Setzt natürlich voraus, dass ihr dieses Kabel dabei habt, so eine Powerbank. Dürfte aber eigentlich nicht passieren, denn es ist jetzt ausgelegt, dass zum Beispiel für 10 Öffnungen am Tag ungefähr die Batterien ein Jahr halten. Kommt natürlich auch drauf an, was für Batterien ihr verwendet. Ich würde da hochwertige nutzen und ihr könnt dann ganz einfach eben den Ladestatus immer überprüfen, wenn ihr die Tür öffnet oder per App. Da ist die App wieder super. Und zur Registrierung ist die Sicherheit da, dass eben diese Nummer nur hier in dem Schließzylinder drin ist. Daher solltest ihr das erst vorher alles registrieren, bevor ihr das dann endgültig. Das Schloss ist von 5 bis 10 cm Türen ausgelegt. Wir haben dann noch ein bisschen mehr Spiel. Ich finde, ihr habt jetzt mit dem Schloss eine günstige als Alternative, wenn ihr es zum Beispiel erst einmal ausprobieren wollt. Ist es jetzt was für euch oder eher nicht? Ich persönlich war jetzt am Anfang etwas skeptisch gegenüber diese Smart-Schlösser. Das hat auch daran gelegen, weil ich damit mich nicht beschäftigt habe. Also Voraussetzung ist, ihr solltet euch damit schon mal beschäftigen, bevor ihr euch sowas anschafft. Und ich bin jetzt positiv überrascht. Und auch für die, die eher in Richtung Smart Home gehen, ist es ein nächster Schritt, eben damit auch den Zugang über das steuern zu können. Wer es jetzt gerne mal ausprobieren will, da kann ich euch jetzt dieses Schloss gerne empfehlen. Also ich bin positiv überrascht davon. Ich wünsche euch dann noch einen guten Tag bzw. gute Nacht, je nachdem, wie ihr meine Videos anschaut. Falls euch das Video gefallen hat und noch weitere von mir sehen wollt, dann abonniert mich gerne. Vergesst die Abo-Glocke nicht, dann seid ihr über die neuesten Videos von mir informiert. Bis demnächst, eure Petra.